Die True Suns haben Zugriff auf den Brunnen eines Museums der National Mall. Sichern Sie den Ort und schalten Sie die Pumpe ein. Feindlicher Kontrollpunkt entdeckt. Scheiße! Oh, ein paar Gegner! Oh. Werfen wir die Division aus D.C.! Der Schweinepriester weiß was er tut! Scheiße, er ist tot! Oh. Er ist wichtig! Er ist wichtig! Eines der Museen der National Mall verfügt über einen Brunnen. Schalten Sie mögliche Gegner aus und bringen Sie dann die Pumpe zum Laufen. Hey, unterhalb der National Mall soll es zu fern gehen. Wir haben den Zuhörer im Zugriff auf Unruhe. Seid still und fremd! Vorsicht, Luntebrenner! Gefällt dir das Essen? Musik auf! Musik auf! Musik auf! Musik auf! Musik auf! Ich habe auf dem Dach einen Brunnen entdeckt. Total trocken. Wahrscheinlich haben die True Suns Probleme mit der Pumpe. Tragbares Gerät erkannt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Da vorne ist ein Wartungsraum. Vielleicht befindet sich die Pumpe dort. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Da vorne ist ein Wartungsraum. Da vorne ist ein Wartungsraum. Ich nehm dich unter den Schuss! Ich nehm dich unter den Schuss! Eure Wege und wir die Unseren! So einfach ist das nicht! Ihr könnt nicht einfach nur weggehen! Richtig, oder der Körner? Jetzt, General Ridgeway! Hör zu! Ihr könnt euer Ding machen und wir werden euch nicht aufhalten! Aber wir haben damit nichts mehr zu schaffen! Wir bleiben genau hier im Schloss und machen unser Ding! Und damit solltet ihr euch schon mal anfreunden! Weiß nicht, ob der General das kann! Nun, er weiß ja, wo er uns findet! Die Pumpe fördert das Wasser aus dem Boden! Sie müssen sie einschalten, bevor Sie den Brunnen aktivieren können! Sie müssen sie einschalten! Sie müssen sie einschalten! Begeben Sie sich aufs Dach, nachdem Sie die Pumpe eingeschaltet haben! Sie müssen sie einschalten! Auf dem Dach sind Ventile. Sind wohl mit dieser Wasserquelle verbunden. Hey, habt ihr was gehört? Sei still. Geheide! Machen Sie die Ventile auf. Lassen Sie das Wasser fließen. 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 Lassen Sie das Wasser fließen.